Falls du Bock auf günstige und sichere FIFA 16 Coins hast, dann besuche unseren Partner golda.com und nutze den Promocode FUTMAT für einen kleinen Rabatt auf deine Bestellung. Danke! Luccatoni, Pepperoni, geführt mich. Ja, der wird nicht geführt. I love you, Ajay. Gib mir was gedrückt! Warum hast du was gedrückt? Bitte nicht skippen, was machst du? Team of the Week 15, Team of the Week 15, 25k Packs, die sind noch 4 Stunden 51 da. Mal schauen, ob wir was bekommen. 25k Pack, lange keine FIFA Packs mehr aufgemacht, Alter. Bei Call of Duty hatte ich einigermaßen Glück. Hier soll ich auch Glück haben, bitte, Alter. BALE direkt. Vamos. Piqué. Für 25k Pack richtig schlecht. Es kostet 3000, 4000. Nicht mal. Ah doch, 5000. Okay. Ja. Besser als nix, aber 25.000k. 25.000k. Ja, wie ich hab beim Ding. Ja, das laggt einfach. Entweder FIFA laggt oder Ding. Gestern ist der Stream ausgefallen. Warum Stream ausgefallen ist, einfach, EA war einfach wieder Schrott. Man hat Sachen discardet, keine Coins bekommen, Spiele gespielt, keine Coins bekommen, Sachen verkauft, keine Coins bekommen. Und deswegen konnten wir nicht streamen, ich konnte keine Coins verschieben. Nachts ging's dann, aber dann nachts haben wir dann noch nicht gestreamt. Ich habe hier kein Ding, ich wollte gerade Ding machen. Hier, vielleicht sieht man das ja jetzt mittlerweile. Diesen Joystick hat ein Ding, das ist FIFAs Schuld. Ich habe keinen R1-Knopf mehr. So, ich mach mal ein normales auf, Digga. Danach mach ich ein 15k auf, danach mach ich ein großes auf, Alter. Danach machst du 15k auf, ich mach ein großes auf. Ultra schlecht. Total schlechtes Pack. Übt ihr euer Stream gar nicht an? Natürlich habe ich doch. Alter. Auf Facebook, auf Instagram und Twitter habe ich angekündigt. Du musst die Benachrichtigung anmachen. Ihr müsst eiskalt, ja, ich sag das jetzt auch für YouTube. Wenn ihr unsere Streams nicht verpassen wollt, dann schaltet die Benachrichtigung auf Twitch ein. Wenn wir online sind, bekommt ihr dann sofort eine Push-Notification von wegen Final Footies online, dann könnt ihr auch dabei sein, dann verpasst ihr auch keine Streams. So. Das könnt ihr auch bei Ding machen, auch bei Instagram. Ja, auch bei Instagram genauso. Auf YouTube genauso, bei Videos. Ihr könnt überall mittlerweile Benachrichtigungen aktivieren und immer sofort so benachrichtigt werden, wenn wir online sind oder wenn neue Videos draußen sind. Das ist das dritte 35k Pack, glaube ich. 25k Pack. Ja, das dritte. Haben wir jetzt. Die sind schon schön gelb-rot. Okay, so. Mann. Ah, Wale. Nein, nicht der. Oh, Mello. Das 7,5k Pack für Becko war leider auch scheiße. Wir machen weiter Packs auf. Aguero ist auf dem Cover. Jehan hat seinen verfickten Mittelfinger benutzt. Und wir bekommen weiterhin nur Scheiße. Der Typ ist die 86 Pace. Aarons englische Liga könnte ein bisschen was wert sein. Aber ist er wahrscheinlich eh nicht. Wie fandet ihr eigentlich mein Video, Alter? Bei Black Ops? Da waren voll wenig Kommentare, Mann. Ich hab voll übertrieben so mit meinem Kommentar. Bei YouTube, Alter. YouTube komm, Alter. YouTube komm. Oh Musa Pack. Oh Musa. Oh Musa. Oh Musa. Oh Musa. Oh Musa. Alter. Raphael. Als der Ding war, Inform war, kommt er aber nicht. Was sagt er? Ich hab einen heute am Pack durch ein Turnier und da war Messi drin. Und das soll, den kann man nicht verkaufen, so ein Müll. Ultra schlecht, non-tradable Pack oder was? Aber trotzdem geil, Digga. Der flamed so, dass er Messi gezogen hat. Ja, aber vielleicht will er ja nicht. Messi ist ziemlich scheiße in diesem Spiel. Aber wir bekommen aus 25k Packs auf dem Cover nur non-shiny Hurensöhne. Was ist das? Luccatoni, Pepperoni, Dort! Der wird nicht geführt. I love you, Ajay. Bitte nicht skippen, was machst du? Was? Nee. Hey, warte. Hab ich geöffnet oder du? Ich hab geskippt. Ich hab Bale gezogen, Alter! Wie viel ist der Wert? Pass auf, bitte. Bale! 2 Millionen. Bale, Alter! Das erste Mal zieh ich Bale überhaupt und dann direkt Inform, Alter! Aber ich hab gesagt, heute wird eskalieren. Ich muss einen Pack auf. Ey! Heute wird Ich eskalieren. hab das gar nicht gecheckt erst. Ich zitter voll. Warte. Alter.
Alter. Alter, ich zitter voll, Mann. War das gerade unser Pack? Ja, ich glaube, oder? Oder? Kann es sein? Nein, schick mal da. Das danach war das. Unser Sektor landet noch so. Ja, Alter, danke, Mann, danke. Ich poste das jetzt auf Instagram. Ey, krank. Bale, Alter. Krank. Ich poste das nicht. Ich mach's ins Video. Alter. Alle. Gott. Ich hätte das niemals gedacht. Ich hatte so Schiss. Das ist das der vorletzte. Stuhl auf dem Boden. Das ist das vorletzte Ding. Ich mach das mal auf Dreieck. Ich hatte die Dose, der Pulldose auf den Boden gelegt. Ich hatte so Schiss, dass du sie umkickst. Deshalb ich musste direkt runter. Ich hab das erst nicht gesehen. Ich hab nur gesehen. Ich hab geskippt. Ich hab farbig gesehen und hab gesehen, Bale und mich ausgerastet. So, das vorletzte 25k-Pack. Ich will es aufmachen, das letzte. Weil das wird jetzt fatal schlecht sein, das letzte. Denkst du? Im Vergleich zu Bale kann alles nur schlecht sein. Ja, das ist doch der Beste. Ja. Ich hab einfach den Besten gezogen. Den Besten gezogen. Das ist schon krank. Fatal, Alter. Heute Nacht auf unserem YouTube-Kanal, Jungs, Alter. Los geht's, letztes Pack, Abe. 25k. Komm, jetzt Ronaldo. Marcelo. Ja, Marcelo. Nicht schlecht. Nicht schlecht. Auf jeden Fall nicht schlecht. Auf jeden Fall. Es ist zwar, glaube ich, nichts mehr wert, aber egal. Ich habe ja gar keine Spieler mehr im Verein. So. Alter, was ein Stress gerade, Alter. Übel, gell? Übel schlimm. 25k war das aber, gell? Ja, Safe, ja. 25k Packs sind jetzt weg. So, Es ist unendlich 15k Packs. ja, machen wir die weiter auf, oder? Ja. Komm, eins zu Theo. Wir haben, ja, genau, für Theo noch ein Harry Kane Pack. Wir haben vorhin schon eins für dich aufgemacht, da warst du aber noch nicht da. Und Marquisio. ja, nicht schlecht, Alter. Nicht schlecht. 7,5k haben der. Ja. Ich mache jetzt wieder ein Pack auf und diesmal misch dich bitte nicht ein, ja? Okay, komm. Ein Ösi-Song-Pack. Was für ein Ösi-Song? Eriksen. Tottenham. Nicht schlecht. Auf jeden Fall. Ja, 4 Sterne, 4 Sterne. Hatte der nicht 84? Nein. Sein Informer 84. Mesut Özil Pack. Mesut Özil Song Pack für Ding. Brasil. Lukas Biglia! Mesut Özil Pack, Alter! Mesut Özil Pack, 83er Inform, Lukas Biglia. Den sollten wir damals schon seit 5 Jahren oder so, kauft den immer jedes Jahr angeblich Gala. Nie gekauft. Und jetzt ist er schon alt. Und er ist 23.000 wert. Besser als nichts. Welche Liga ist denn das? Lazio. Sofort verkaufen, aber wie viel? Lass mal später schauen. Ja, okay. Genau. Komm jetzt, gib ihm! Noch vier Stickdinger, Alter. Wichser, gib uns noch mal Cavani, 85er, nicht schlecht. Die sollen mir nochmal Bale geben, Mann. Edinson, wie damals, Alter, wo wir Griezmann 4-mal gezogen haben. David Silva 2-mal gezogen haben. Nimm mal die Dinger mit, ich hab die nicht, Mann. Ich hab nicht so viele. Wir haben vor, ein Q&A zu machen. Das heißt, fragt uns eure Fragen, egal über was. Ihr könnt uns alle Fragen stellen. Schreibt sie in die Kommentare dieses Videos und wir werden die dann mit Facecam beantworten und über ein Call of Duty Video oder so legen, was halt irrelevant ist eigentlich. Mit den Fragen, genau, wo der Name dran steht. Genau, wo wir euch antworten. Und ja, haut in die Tasten, die Kommentare warten auf euch, Alter. Wir machen jetzt weiter. No Reaction Pack wollen, die 15k Pack. Okay, und Antonski ist neu hier. Herzlich willkommen, Digga. Falls du uns noch nicht auf YouTube abonniert hast, dann tu das bitte, youtube.com/FUTmas macht ein Pack auf und ein Monster BWX hat uns No auf. Reaction, Mann. Ein Monster BWX hat uns auf Twitch gefollowt. Keine Danke Reaktion. dafür. Oh ja, danke, natürlich. Ich habe immer noch keine Reaktion gegeben gehabt, deshalb. Und 5k geht aber. Oh! Letztes Pack aber wirklich. Bis zu den letzten Dinger, Cent haben wir uns dann. Komm, Harry Kane, Alter. Letztes Pack. Alter. 5k Pack. Wir haben heute Gareth Bale gezogen. Wir bekommen nichts, Alter. Zum Übles Abschluss. Pack-Opening, aber. Aber trotzdem geil. Außer Bale haben wir eigentlich nicht viel gezogen, aber trotzdem, das hat sich halt trotzdem schon gelohnt. Ja. Biglia haben wir gezogen, wir haben 2 Infos gehabt. Marcelo. Wir haben schon gute Spieler. Piqué, dies, das. Man kann die Spieler schon benutzen. So ist es nicht. Naja, was soll's. Danke fürs Zuschauen. Herz raus an euch. Danke Falls euch das fürs Video Zuschauen. gefällt, einen Daumen hoch, wäre nicht schlecht. Und Ja, wenn Mann. es euch nicht gefällt, könnt ihr natürlich auch einen Daumen runter machen, aber Und vergesst nicht, Fragen, kommentieren. genau, das Q&A. Bis zum nächsten Mal. Das war's. Peace out, Jungs, Alter. Beim Kommentar.
Bei YouTube, Alter. YouTube komm, Alter, YouTube komm. Oh Musa Pack. Oh Musa Musa. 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 Alter, Raphael. Als der Ding war, Inform war, kommt er aber nicht. Was sagt er? Ich habe einen heute am Pack bekommen durch ein Turnier und da war Messi drin. Und das soll, den kann man nicht verkaufen, so ein Müll. Ultra schlecht. Ultra schlecht, non-tradable Pack oder was? Aber trotzdem geil, Digga. Der flamed so, dass er Messi gezogen hat. Ja, aber vielleicht will er ja nicht. Messi ist ziemlich scheiße in diesem Spiel. Aber wir bekommen aus 25k Packs auf dem Cover nur non-shiny Hurensöhne. Was ist das? Luccatoni, Pepperoni, Dort! Eduardo. Ja, der will nicht geführt. I love you, yeah. Ich hab mir was gesagt! Bitte nicht skippen, was machst du? Was? Nee. Hey, warte! Hab ich geöffnet oder du? Ich hab geskippt. Ich hab Bale gezogen, Alter! Wie viel ist der Wert? Pass auf, bitte. Bale! 2 Millionen. Bale! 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 Bale, Alter! Das erste Mal zieh ich Bale überhaupt und dann direkt Inform, Alter. Aber ich hab gesagt, heute wird eskalieren. Ich muss einen Pack auf. Ey! Heute wird's Ich eskalieren. hab das gar nicht gecheckt erst. Ich zitter voll. Warte. Alter. Alter. Alter, ich zitter voll, Mann. War das gerade unser Pack? Ja, ich glaube, oder? Oder? Kann es sein? Nein, schick mal dort. Das danach war das. Unser Sektor landet noch so. Ja, Alter, danke, Mann, danke. Ich poste das jetzt auf Instagram. Ey, krank. Bale, Alter. Krank. Ich poste das nicht. Ich mach's ins Video. Alter. Alle. Gott. Ich hätte das niemals gedacht. Ich hatte so Schiss wegen Das ist das der vorletzte. Kuhle auf dem Boden. Das ist das vorletzte Ding. Ich mach das mal auf Dreieck. Ich hatte die Dose, der Pulldose auf den Boden gelegt. Ich hatte so Schiss, dass du sie umkickst, deshalb ich musste direkt runter. Ich hab das erst nicht ich hab nur gesehen, ich hab geskippt. Ich hab farbig gesehen und hab gesehen, Bale und hab mich ausgerastet. So, das vorletzte 25k-Pack. Ich will es aufmachen, das letzte. Weil das wird jetzt fatal schlecht sein, das letzte. Denkst du? Im Vergleich zu Bale kann alles nur schlecht sein. Ja, das ist doch der Beste. Ja. Ich hab einfach den Besten gezogen. Den Besten gezogen. Das ist schon krank. Fatal, Alter. Heute Nacht auf unserem YouTube-Kanal, Jungs, Alter. Los geht's, letztes Pack, habe 25k. Komm, jetzt Ronaldo. Marcelo. Ja, Marcelo. Nicht schlecht. Nicht schlecht. Was ich machen? Ja, vielleicht sieht man das ja jetzt mittlerweile. Diesen Joystick hat ein Ding. Das ist FIFAs Schuld. Ich habe keinen R1-Knopf mehr. So, ich mach mal ein normales auf, Digga. Danach mach ich ein 15k auf, danach mach ich ein großes auf, Alter. Danach machst du 15k auf, ich mach ein großes auf. Ultra schlecht. Total schlechtes Pack. Übt ihr euer Stream gar nicht an? Natürlich habe ich doch. Alter. Auf Facebook, auf Instagram und Twitter habe ich angekündigt. Du musst die Benachrichtigung anmachen. Ihr müsst eiskalt, ja, ich sag das jetzt auch für YouTube. Wenn ihr unsere Streams nicht verpassen wollt, dann schaltet die Benachrichtigung auf Twitch ein. Wenn wir online sind, bekommt ihr dann sofort eine Push-Notification von wegen Final FUTmas online, dann könnt ihr auch dabei sein, dann verpasst ihr auch keine Streams. So. Das könnt ihr auch bei Ding machen, auch bei Instagram. Ja, auch bei Instagram genauso. Auf YouTube genauso, bei Videos. Ihr könnt überall mittlerweile Benachrichtigungen aktivieren und immer sofort so benachrichtigt werden, wenn wir online sind oder wenn neue Videos draußen sind. Das ist das dritte 35k-Pack, glaube ich. 25k-Pack. Ja, das dritte. Haben wir jetzt. Die sind schon schön gelb-rot. Mann. Nein, nicht der. Oh, Mello. Das 7,5k-Pack für Becko war leider auch scheiße. Wir machen weiter Packs auf. Aguero ist auf dem Cover. Jehan hat seinen verfickten Mittelfinger benutzt. Und wir bekommen weiterhin nur Scheiße. Der Typ ist die 86 Pace. Aarons englische Liga könnte ein bisschen was wert sein. Aber ist er wahrscheinlich eh nicht. Wie fandet ihr eigentlich mein Video, Alter? Bei Black Ops? Da waren voll wenig Kommentare, Mann. Ich hab voll übertrieben so. Auf jeden Fall nicht schlecht. Es ist zwar, glaube ich, nichts mehr wert, aber egal. Ich habe ja gar keine Spieler mehr im Verein. So,
Alter, was ein Stress gerade, Alter. Übel, gell? Übel schlimm. 25k war das aber, gell? Ja, Safe, 25k Packs sind jetzt weg. So, Es ist unendlich 15k Packs. ja, machen wir die weiter auf, oder? Ja. Komm, eins zu Theo. Wir haben, ja, genau, für Theo noch ein Harry Kane Pack. Wir haben vorhin schon eins für dich aufgemacht, da warst du aber noch nicht da. Und Marquisio. Ja, nicht schlecht, Alter. Nicht schlecht. 7,5k haben der. Ja. Ich mache jetzt wieder ein Pack auf und diesmal mischen wir bitte nicht ein, ja? Okay, komm. Ein Ösi-Song-Pack. Was für ein Ösi-Song? Eriksen. Tottenham. Nicht schlecht. Auf jeden Fall. Gut, ja. Ja, 4 Sterne, 4 Sterne. Hatte der nicht 84? Nein. Sein Informer 84. Mesut Özil Pack. Mesut Özil Song Pack für Ding. Brasil. Lukas Biglia! Mesut Özil Pack, Alter! Mesut Özil Pack, 83er Inform, Lukas Biglia. Den sollten wir damals schon seit 5 Jahren oder so, kauft den immer jedes Jahr angeblich Gala. Nie gekauft. Und jetzt ist er schon alt. Und er ist 23.000 wert. Besser als nichts. Welche Liga ist denn das? Blasio. Sofort verkaufen, aber wie viel? Lass mal später schauen. Ja, okay. Genau. Komm jetzt, gib ihm! Noch vier Stickdinger, Alter. Wichser, gib uns noch mal Papani, 85er, nicht schlecht. Die sollen uns noch mal Bale geben, Mann. Edinson, wie damals, Alter, wo wir Griezmann 4-mal gezogen haben. David Silva 2-mal gezogen haben. Nimm mal die Dinge. Falls du Bock auf günstige und sichere FIFA 16 Coins hast, dann besuche unseren Partner golda.com und nutze den Promocode FUTmas für einen kleinen Rabatt auf deine Bestellung. Danke! Luccatoni, Pepperoni, verrät mich. Tot! Numero uno. Ja, der wird nicht geführt. I love you, Ajay. Gib mir was gedrückt! Warum hast du was gedrückt? Bitte nicht skippen, was machst du? Team of the Week 15, Team of the Week 15, 25k Packs, die sind noch 4 Stunden 51 da. Mal schauen, ob wir was bekommen. 25k Pack. Lange keine FIFA Packs mehr aufgemacht, Alter. Bei Call of Duty hatte ich einigermaßen Glück. Hier soll ich auch Glück haben, bitte, Alter. Bale direkt. Vamos. Piqué. Für 25k Pack richtig schlecht. Es kostet 3000, 4000. Nicht mal. Doch, 5000. Okay. Ja. Besser als nix, aber 25.000 K. 25.000 K. Ja, wie ich hab beim Ding. Ja, das laggt einfach. Entweder FIFA laggt oder Ding. Gestern war ja Ding. Gestern ist der Stream ausgefallen. Warum Stream ausgefallen ist, EA war einfach wieder Schrott. Man hat Sachen discardet, keine Coins bekommen, Spiele gespielt, keine Coins bekommen, Sachen verkauft, keine Coins bekommen. Und deswegen konnten wir nicht streamen. Ich konnte keine Coins verschieben. Nachts ging's dann, aber dann nachts haben wir dann noch nicht gestreamt. Ich habe hier kein Ding, ich wollte